Hallo, ich heiße Abi. Heute haben wir einen Demo-Unterricht und wir fangen an mit erstens die Präsentationsphase. Diese Präsentation enthält 3 Kerne, zwar die Aufwärmung, die Kontrollphase und die Lernsituation. Alors, aujourd'hui, dans notre cours, nous aurons une présentation en grand 1, les différents éléments, la mise en train, la correction des exercices ou rappel de cours, et ensuite une situation d'apprentissage. Zuerst kommen wir mit der Aufwärmung. Hier werden wir ein Lied singen. Titel ist Nikolaus. Wenn wir schlafen gehen, dann kommt Nikolaus bald zu uns. Lustig, lustig, tralalala, bald wird Nikolausabend da, bald wird Nikolausabend da. Applaus für euch, Sie haben gut gesungen. Zweitens kommt die Kontrollphase. Bei dieser Phase werden wir heute eine Wiederholung der Vorwitzen aktivieren. Okay? Kennt ihr mal 2 wichtige Themen? Sehr gut! Prima! Ja, Fußball und Familie sind sehr wichtige Themen im Leben. Ado, bitte, lies die Lernsituation. Steve, élève en classe de 3e au lycée moderne de Cocody, fait la rencontre d'un groupe de jeunes Allemands pendant les vacances. À cette occasion, chacun d'eux se présente et parle de ses centres d'intérêt. Très bien. Alors, de quoi allons-nous parler aujourd'hui? De jeunes Allemands. Parfait. Et qu'est-ce qui se passe à cette occasion? Eh bien, chacun d'eux se présente. En allemand se présenter sich vorstellen. Alle zusammen? Sehr gut. Applaus für euch. Et parler de ses centres d'intérêt, die Interessen. Alle zusammen wiederholt? Gut, die Interessen. Gut. So kommen wir zu Römisch 2, die Entwicklungsphase. Wir sind bei Lektion 4, Jugendliche in Deutschland. Und die Sitzung ist die zweite. Text A2, 4 Freunde von Sarah erzählen von sich. Hier haben wir nur eine Arbeit am Text, aber keine Worterklärung. Okay? Wir werden so vorgehen, eine stille Lektüre und ihr müsst in Gruppen arbeiten. Dann sammeln wir alle Informationen in plénum. Ok? Alors, pour cette leçon, le grand 2, c'est Jugendliche in Deutschland. 4 amis de Sarah parlent d'eux-mêmes et l'exploitation de tests, c'est ce que nous aurons ici. On n'aura pas de vocabulaire parce qu'ici nous avons une lecture sélective. Alors nous faisons des groupes, des travaux de groupe et les résultats seront collectés en plénière. Ok, Schluss, Zeit Wie heißt die erste Person? Die erste Person heißt Toni. Wie alt ist er? Er ist 17. Was macht er? Er ist Azubi bei BMW. Und was passiert in seiner Familie? Also, sein Vater ist Italiener. Was macht er? Er mag Fußball. Und was mag er nicht? Er mag nicht Stress. Welche Information hat er über Afrika? Keine Idee. Was ist wichtig für ihn? Familie. Gut. Nun kommen wir zu der zweiten Person, Julia. Wie alt ist Julia? Julia ist 17 Jahre alt. Was passiert in der Schule? Also, sie hat 2 Lieblingsfächer, zwar Englisch und Französisch.
In der Familie, sie hat nette Eltern. Was mag Julia ist Disco und was sie nicht mag ist am Wochenende zu Hause bleiben. Welche Information hat sie über Afrika? Sie guckt manchmal Filme über Afrika. Und was ist wichtig für sie? Sprachen ist am wichtigsten für sie. Dann Lena. Lena ist 18 Jahre alt. Sie ist Buchhändlerin. In der Familie, sie sieht ihre Familie nur noch selten. Was mag sie? Sie mag Kino sehr gut. Und was mag sie nicht? Leider haben wir keine Information. Afrika, sie kennt einen Freund aus Afrika, und zwar aus Timbuktu. Was ist wichtig für sie? Das ist ihr Engagement. Sie engagiert sich bei Amnesty International. Dann Schluss mit Oliver. Oliver ist 17 Jahre alt. Er ist Schüler. Manchmal kriegt er Ärger mit der Familie. Er mag Basketball. Was er nicht mag, ist Schulstress. Über Afrika weiß er nur wenig. Was ist wichtig für ihn? Die Umwelt zu schützen. Nun gelangen wir zur Evaluationsphase. Alors ici, il s'agit de la partie de l'évaluation. Wir geben die Übung 1, Arbeit F, Seite 39. Nous ferons ici l'exercice 1, la page 39, cahier d'activité. Résolution de l'exercice. Wer sagt was? Hier, der erste Satz geht zu Julia, dann Lena, danach Oliver, dann Lena auch und Julia auch, Oliver, Lena und Julia letztendlich. Als Übung zu Hause haben wir Übung A3, Textbuch, Seite 55. Nous donnons ici un exercice à faire à la maison, qui est un exercice de transfert par rapport à ce que les enfants ont vu dans le cours de la séance. Ce qu'ils doivent faire, c'est d'écrire un texte où ils diront leur nom, leur âge, l'école qu'ils fréquentent, ce qu'ils aiment, ce qu'ils n'aiment pas, donner des informations sur leur famille et dire ce qui est important pour eux. Alors, pour les aider, nous leur avons donné quelques expressions. Ersten Typs. Wie ist dein Name? Mein Name ist Gilbert. Ich bin 18 Jahre alt. Schule. Meine Schule heißt Lycée Moderne de Cocody. Ich mag Fußball. Was ich nicht mag nicht Kabato. Meine Familie, also meine Eltern sind sehr nett. Was ist wichtig für mich? Also Lebensberuf ist sehr wichtig für mich. Dann kommen wir zum Abschreiben. Der Unterricht ist fertig.